Es ist höchste Zeit, dass ich dir wieder einmal sage, wie gern ich dich habe. Zum Beispiel jetzt am Valentinstag. Von Bögen Sie schon mit, bei der ich den Lied. Ich habe einen Lied und ein Geist, Ich hab dich nicht mit mit, mit dem Lied. ich habe mich nicht mit. Ich habe dich nicht mit,